Er lacht jetzt schon. Herzlich willkommen zum geklauten Witz. Der geklaute Witz. Wieso lachst du denn? Ja, weil ich Freude habe. Ah, Ja. Aber Ja, sag mal, hast du da einen Eispickel? Nein, das ist mein Pickel. Damit wären wir wieder beim Thema in Sachen Berg. Heute ist das Thema Berg. Ja. Hä? Wir sind zwei Bergsteiger. Ja, Ja, musst mitkommen. Aber die Höhe. Ja, jetzt. Mach nicht so einen Geschiss, es ist nur um 5000. Ja. So, bereit? Ja. Gut. Ich komme! So, komm jetzt, ich komme! Ja! Luki, ich bin da! Schau mal! Schau. Ui. Siehst du die grosse Gletscherspalte dort? Die saugrosse dort vorne, siehst du sie? Ja, ich sehe sie, die ist riesig. Gell? Dort ist letzte Woche mein Bergführer abgestürzt. Grad voll runter, du! Bottstausend, das sagst du einfach so. Ja, weisst du, es war schon ein Alter gsi. Ja, und es haben auch ein paar Seiten haben schon gefehlt.